Das war ein Kuschel-Düse. Nein. Anfangsszene. Bei mir ist das voll leise, das Spiel. Jaja, aber das ist... Man hört die Gegner trotzdem gut. Ich lauf einfach mal rechts. Na. Was, na? Dicke, ich schwöre, ich hab gedacht, der hat da oben. Ach du Scheiße. Nein. A-Bombe. Hä, ist was für Bombe? Wir spielen doch. Danke fürs Kilo, ich glaube nicht. Ach so, da war der Gegend. Da sind zwei unten. Einen hab ich. Der eine ist noch unten. Habe ich auch. Sehr schön. Dicke, das Geld macht der. Oh mein Gott, hier vorne sind drei Leute. Junge, wer artscheln sie alle? Junge, was schluckt denn der? Nein, ich bitte... Du versteht mich, ich kann noch nicht so laut sprechen. Ich bin tot. Oma, schon wieder ein Kuchen im Mund. Nee, mein Bruder schlägt den Kuchen im Mund. Warum tut der das? Weil ich Kindertienst hab. Kinder, du bist doch nicht Kind. Gut, da war ich auch vorhin. So, zumindest was ich gekriegt habe. Und ich krieg Tony Hawk noch. Dachte Schufter rein. Dicke, ich schwör das. Moin, hab ich mit einem Weckerleiter getötet. Oh mein Gott, ich bin tot. Nicht mehr. Dicke, ich komm nicht über eine 3er Street. Dicke, Saco ist wiesig. Oh, fehlt dich. Ah ne, das ist seine Marke nur. Okay, Sound tun kannst du echt gut in dem Game, Alter. Ja, okay, perfekt, dann kannst du es, dann ist er einfach nur behindert. Hahaha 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 Dicke, was schluckt der eigentlich? Nicht schießen. Achtung. Da hinten war er, ne? Ich hab echt Angst, dass der mich jetzt snipet. Oder so. Bei den Spawnflips komm ich jetzt noch nicht so ganz klar. Das ist... Deswegen der Alpha. Hey, da war doch mal einer, Flo. In den Dünen-Sniper. In den Dünen-Sniper. Yo, wir zocken den Manns wieder den Dünen-Surfer, ey. Ja, Moin. Ja, jetzt sind's ja nur die Fettsacker, Alter. Ja. Muss halt, das kann ja sein. So was wie ne Counter-Drohne oder sowas? Hör doch mal auf zu gammeln, bitte. Feindliches Spionage-Flugzeug im Anflug. Ja, jetzt haben sie auch noch ne Drohne. Dünn, wieder einer. Es gibt nen Störer. Oh, ja. Oh, ja. Warte mal die Fresse jetzt. Hä, wo ist der? Stabil, geh zum Herb. Verloren. Ja, nein, die M4 ist voll schlecht, finde ich. Digga! Verliere schon wieder gegen den im Anflug. Ich hab auch Spionage-Flugzeug. Auch Spionage-Flugzeug. Sprachen-Lernen-Bubble. Ach, du verliesst seine Punkte nicht, jetzt. Ja, okay, dann erreicht du die Streaks tatsächlich, glaub. Digga, ich lass mich doch nachladen. Er muss natürlich nicht nachladen. Arschloch. Ich hab doch einen Bulletin. Ich hab doch einen Bulletin. Hey, warum laufen die alle rechts? Wow. Das gibt's doch nicht. Das ist das erste Mal jetzt. Die laufen alle über die Dünen. Ja, Digga, ich steh bei denen, die ganz vor mir so hören. Drohne. Nochmal einer, Mann. Was ist das? Digga, ich war grad pingin' wie bei Warzone. Ich hab Drohne. Ja, ich war auch am Anfang. Das ist ja auch schon passiert. Spionage-Flugzeug. Ich wollte da doppelklicken fürs Sprinten. Ich hab dich die Treffzahlen. Ich hab dich die Treffzahlen. Missions-Zeit des Spionage-Flugzeugs bei 50%. In dem ist die Treffzahlen. Ja, Schluckzahlen, Alter. Ne, Schajcie, laterer. Jesus, ich hab ihn. Oh. Was ist das? Du bist der. feindliche Artillerie bei Zieland Artilleriebeschuss ja schluck halt noch mehr no Artillerie entdeckt Artilleriebeschuss ich hab den hier gerade so den Arsch gerettet ach endlich ist mein Spawn wechseln ach endlich ist mein Spawn wechseln ach ich bin so dumm an dem Challenge ich den mit Half-Life ja er snipet Spawn snipen alter geiler Typ alles klar Stefan ich hab nur Schatten gesehen feindliches Spionage-Flugzeug über euch in Position boah irgendjemand hat mir wirklich den Arsch gerettet Artillerie bereit digga wo hockt der mann digga wo die campen ich kenne halt auch die Maps nicht aber die campen mir auf jeden Fall definitiv zu viel dann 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 Feindliches Spionageflugzeug überreicht von den Stoffen des Spionageflugzeugs beibringen Hehehe boah Ey Ey Die bei mir echt Langsam dauernd, ich steppe da gerne Ey, dann hocken sie zu und treppen weil sie in diesem Boden sitzen Arsch am Arsch Mach ich Der Tingo skrrrrr Scheiss Campersohn Ja moin, die haben gewonnen Ja moin, die haben gewonnen